Grüß dich und herzlich willkommen. Bevor ich beginne, möchte ich, dass du weißt, dass alles, was ich jetzt erzähle, tatsächlich so passiert ist. Ich übertreibe oder dramatisiere nichts, sondern gebe alles, so gut ich mich eben erinnern kann, wieder. Natürlich ist es meine Sichtweise und so kann ich diese Erlebnisse auch nur aus meiner Sicht heraus erzählen. Beweisen kann ich davon nichts. Denn ein Ereignis, das andere Menschen vielleicht auch sehen, wird für sie immer nur Zufall sein. Nur für mich ist es jedes Mal aufs Neue ein kleines Wunder, wenn sich meine Lenkung manifestiert. Heute möchte ich dir von einer Parkplatzsuche erzählen. Und du wirst dich jetzt wahrscheinlich fragen, wieso fängt der jetzt mit einem Parkplatz an? Ich weiß, der absolute Klassiker, wenn es ums Erschaffen oder Lenken geht, ist der freie Parkplatz. Es ist sogar schon fast Mainstream geworden, sich einen Parkplatz im Geiste zu erschaffen, bevor man losfährt. Das liegt mit Sicherheit daran, dass es einfach bei so vielen Menschen funktioniert. Bei dieser Lenkung stößt du nämlich auf so gut wie keine inneren Blockaden. Lediglich dein Zweifel an der Wirksamkeit kann hier verhindern, dass es funktioniert. Ich kenne viele Menschen, darunter auch welche, die nicht so spirituell sind, die mir erzählt haben, dass sie sich immer einen Parkplatz erschaffen. Warum möchte ich dir aber trotzdem von einem meiner Erlebnisse mit einem Parkplatz erzählen? Ich arbeite seit circa 10 Jahren ganz bewusst an meiner persönlichen und spirituellen Entwicklung und hatte in dieser Zeit wirklich unzählige Erfolge mit genialen Parkplätzen zur richtigen Zeit am richtigen Ort. Aber ein Erlebnis blieb mir in ganz besonderer Erinnerung. Nicht, weil es so perfekt war, sondern weil ich dadurch mehr Klarheit über die Wirksamkeit einer Lenkung in Verbindung mit starken äußerlichen Einflüssen bekam. Es ist schon ein bisschen her. Es war im Sommer 2015, als ich an einem sonnigen und heißen Samstag zusammen mit meiner Ex-Frau und meiner Tochter ins Freibad fahren wollte. Bei den damaligen Temperaturen, so um die 33 Grad, waren wir natürlich nicht die Einzigen, die auf diese geniale Idee gekommen sind. Deshalb hatte ich mir bereits morgens in aller Ruhe einen perfekten Parkplatz direkt vor dem Eingang des Freibads visualisiert. Da wir uns nicht gleich der brutalsten Mittagssonne aussetzen wollten, sind wir erst nachmittags so gegen 14 Uhr losgefahren. Allerdings bin nicht ich gefahren, wie sonst eigentlich üblich, sondern meine Ex-Frau wollte, völlig überraschend, an diesem Tag selber fahren. Als wir dann mit ihrem Auto unterwegs zum Freibad waren, sagte sie plötzlich: Wir kriegen doch nie einen Parkplatz. Bei dem Wetter ist es doch mega voll dort. Ihre Worte trafen mich regelrecht wie ein Blitz aus heiterem Himmel. Gerade noch saß ich ganz entspannt neben ihr, wohl wissend, dass meine Lenkung schon alles richten würde. Da haute sie ohne Vorwarnung so eine extrem negative Affirmation raus. Ich muss dazu sagen, dass meine Ex-Frau mit spirituellen Themen leider absolut nichts am Hut hatte und erst recht nichts mit bewussten Lenkungen. Ich ließ mir deshalb äußerlich nichts anmerken und versuchte sie zu beruhigen, indem ich sagte: Wir finden schon was. Lass uns doch erst mal hinfahren, dann sehen wir schon. Um ihren negativen Energien entgegenzuwirken, fokussierte ich mich gedanklich wieder auf den visualisierten Parkplatz direkt vor dem Eingang des Freibads und wurde kurz darauf wieder entspannter. Als wir dann etwa 5 Minuten später in die Straße, die zum Eingang des Freibads führte, einbogen, spürte ich plötzlich in mir eine Unruhe. Es war eine seltsame Unruhe, die, wie ich inzwischen weiß, nicht von mir kam, sondern von meiner Ex-Frau zu mir rüberstrahlte. Wie von ihr affirmiert, war weit und breit kein Parkplatz frei. Aus irgendeinem Grund funktionierte meine Lenkung nicht oder war einfach nicht stark genug.
Direkt vor dem Eingang standen sogar mehrere Autos in zweiter Reihe und warteten vermutlich, dass irgendwo ein Auto wegfuhr. Es sah echt hoffnungslos aus. Also fuhren wir weiter und suchten nach und nach alle möglichen Seitenstraßen ab. Leider ohne Erfolg. Nach 10 Minuten vergeblicher Suche wurde meine Ex-Frau immer gestresster, ärgerlicher und wütender. Leider auch ihre lautstarken Bemerkungen wie: War doch klar, dass wir hier nichts finden. Das ist einfach unmöglich, wenn bei so einem Wetter so viele Menschen im Freibad sind. Irgendwann hielt ich diese Negativität einfach nicht mehr aus und fragte sie etwas genervt, ob ich weiterfahren soll. Überraschenderweise willigte sie erleichtert ein, hielt an und wir wechselten die Plätze. Ich stellte in Ruhe den Fahrersitz auf mich ein, schnallte mich an, schloss kurz die Augen, atmete tief ein und wieder aus und konzentrierte mich dann. Ganz ruhig, sagte ich mir innerlich. Ich habe den Parkplatz bestellt und der wartet auch auf uns. Meine innerliche Unruhe nahm langsam wieder ab und wich einem guten Gefühl von Vertrauen. Dann fuhr ich los. Und zwar geradewegs wieder zu der Straße, die direkt am Eingang des Freibads vorbeiführte. Als meine Ex-Frau bemerkte, wo ich hinfuhr, kamen sofort wieder ihre genervten negativen Angriffe. Warum fährst du denn da wieder hin? Da war doch nichts frei. Aber egal, welche negativen Gründe sie mir noch so entgegenwarf, ich ignorierte es einfach. Ich hörte ihr gar nicht mehr zu. Es prallte regelrecht von mir ab, so als ob ich in einer Art Blase war, die mich schützte. Ich fuhr also geradewegs wieder zum Eingang des Freibads und ging dann langsam vom Gas, da vor mir eine ältere Dame von rechts nach links über die Straße ging. Irgendetwas in mir sagte plötzlich, dass ich mal auf ihrer Höhe stehen bleiben sollte, obwohl nicht erkennbar war, ob sie zu einem Auto ging oder nur zwischen den Autos hindurch auf den Bürgersteig wollte. Dennoch hielt ich kurz auf ihrer Höhe an. Die erstaunte Frage meiner Ex-Frau, warum ich hier stehen blieb, ignorierte ich. Meine Augen waren nur auf die ältere Dame gerichtet. Als ob sie das spürte und ahnte, was ich wollte, drehte sie sich plötzlich zu mir um, blickte mir in die Augen, deutete auf ein Auto und sagte lächelnd zu mir: Ich fahr jetzt weg. Ich nickte ihr mit einem freundlichen Lächeln zu, wendete schnell den Wagen und stand Sekunden später mit gesetztem Blinker hinter ihr. Sie fuhr raus und ich parkte ein. Als wir alle erleichtert ausstiegen, wurde meine Ex-Frau eigentlich erst richtig bewusst, wo wir genau standen. Wir waren nämlich direkt vor dem Eingang. Näher geht's nicht. Wahnsinn! Ich hatte echt wieder Gänsehaut. Meine Lenkung hatte tatsächlich noch, trotz der Umstände vorher, funktioniert und sich sogar perfekt manifestiert. Dieses Erlebnis mit dem Parkplatz zeigte mir ganz deutlich, dass äußere Einflüsse, wie beispielsweise eben andere Menschen, bei einer Lenkung ganz gewaltig dazwischenfunken können. Durch negative Gedanken und Affirmationen von anderen Menschen entstehen starke Energien und die können deine Lenkung extrem beeinflussen und schlimmstenfalls auch blockieren. In diesem Fall schaffte ich es, Gott sei Dank, mich schnell wieder zu beruhigen und meiner Lenkung zu vertrauen. Ich hörte auf meine inneren Impulse und handelte entsprechend, so wie hier die Situation mit der älteren Dame. Und so stand einem wundervollen Nachmittag mit Badespaß im Freibad nichts mehr im Weg.